I glob, das Wasser isch nìt so guet. I fotze. What happened? Grüezi miteinander und herzlich willkommen zurück. Sicherheitsposition! Bei mir hat's gekodelt. Du gehst grad in eine Höhle und reingehen. Da wird zurückgegangen. Wo ist der Ausgang? Bro, ich sehe alles plötzlich. Ja, willst du schlägeln jetzt? Hallo? Ja, Ist komm, komm daher. Ja, der kann nicht geflippt, weil wir Freunde sind. Hallo, ich winke dir mit dem Fuß. Vater, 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 Vater. Yes, fünf Federn. Wir gehen Richtung Nordwesten. Mit uns ein Schiff bauen. Oder im Wasser düsen. Ich bin hocken, ich bin so nur bei. Bist du ein Banani? Banani. Ich komme. Wir haben schon ein paar Bäume mit, gell? Ja, ich hab alle, die wir brauchen. Ras einfach durch die Klippen runter. Ich will einfach zu dir kommen und die Klippe aber rasen. Kannst du zu mir kommen? Oh, du kommst falsch, oder? Hab ich vergessen. Kannst du noch ein Seil machen, ich will Stecken holen? Ich Wie bekommt man ein Seil? Kleider zusammen machen. Oh ja, nur da. Ab. Ich komme. Hallo. Oh, Oh, da ist es. Drück Space im Wasser. Er macht's nicht. Einfach Er Space macht's nicht. So, durchspammen. jetzt ist er. Ah, linke Maustaste. Ja, aber wie kann. Du ist davon. Hallo! Kannst dich nicht bewegen. Oh, das sind Menschen dort hinten. Sie sind immer noch für so Affen. Eieiei, was ist denn mit denen los? Aber ich bin fasziniert von dieser Landschaft. Landschaft. Ja, eine sehr schöne Landschaft. Da wird die Ferien sind in Kanada. Ich muss sagen, wenn die Menschen, also wenn es nicht so viele gefährliche Leute hat und nachher noch Mutanten, würde ich es auch noch in Betracht ziehen, bin ich ehrlich. Und weil auf diesen Berg ist der Timmy. Ja, komm, Timmy hin oder her. Wir haben jetzt gemütliche Ferien zuerst mal. Flitterwoche. Ja, komm. Oh, schau, das ganz interessante Häuser, muss mal schauen. Willst du mal schauen, wie ich laufe? So von hinten mal anschauen, das sieht so dumm aus. Die Wasser rutscht. What the fuck? Was sind das für Häuser? Da kann man noch trinken. Sicher frisches Wasser, das macht man nicht. Das macht man etwas. Das Wait a minute. Who are you? Oh, ein Alligator! Oh. Oh shit, wo? Mann, kaputt! Komm doch helfen. Das gibt's Nacht! Er ist tot, glaub. Ja. Medic! Oh, da ist noch ein zweiter. Ja, da ist noch ein zweiter! Wir müssen schon zusammen drauf. Los, komm! Nicht weg! Einfach draufhacken, dann sagt er nichts mehr. Ich werde ihn ausnehmen. Ich werde ihn ausnehmen! Ja, mach! Ja, mach! Machen doch mal ganz viel Essen, ja, richtig viel. Ich bin ein Mensch. Wieso habe ich das Menschenbein? Die zum Essen. Das Filet. Ich habe das Gefühl, da hinten sollte es eine Höhle haben. Ich bin so ein bisschen in meinem. Ich spüre so ein Kribbeln. Jetzt Ich lass doch nicht. Oh, ich sehe Menschen. Ja komm, das tun wir mal umhauen. Oh shit! Das ist richtig viel! Das war eine dumme Idee gewesen. Ja komm, die schafft man schon. Ja, okay. Tun wir die Bolzen. Die müssen Menschen rauf, die haben den High Ground. I'm dying. Help me. Du musst dann die Axt-Kombo reingeben. Achtung, hinten dran! Alter, was schreit die so? Ja, die streicht nur rum. Siehst du, ich gesagt, die sind nicht easy, die Wichser. Oh, es wird langsam Nacht. Ich glaube, wir fahren mal zurück. Du mal paddeln. Schon mal paddeln. Mit rechter Maustaste gehen wir zurück. Rechts, nicht links. Oh, hä? Tschüss. Mega eintönig. Kannst du mal eine Fackel führen? Ich habe eh nichts gesehen. Ich werde vielleicht sehen, wo wir durchfahren vor uns. Genau wegen solchen Sachen. Alter, mach den Dreier. Bringt dir das etwas? Aua. Oh, ich sehe dich halt gar nicht. Bro, du siehst ja gar nichts. Siehst du irgendetwas? Nein, ich sehe einfach schwarz gerade. Oben noch schwarz, schwarz, schwarz. Ich gehe einfach mal zum Home-Zeugs und nachher sehen Ja, wir, wo ich wir bin noch einen anfangen. Meter vor dem Schiff. Nachher habe ich echt Hunger im Fall. Egal, aber Ingame-Hunger. Hehe. Ah, das Bein drauf. Wie kann man das Bein drauf tun? Ich finde es toll, dass wir das am Knochen haben. Ja. So einen runterkommt und dann so richtig It's me, Mario! BAM! Oh, das ist ja ein richtiger Charge Attack. Pass auf, junger Mann. Oh, da ist ein Reh. Ja, aber Direkt das vor meinem meine ich. Gesicht. Nicht bewegen. Ich glaube, das kann ich nicht verfehlen, oder? Mach doch nicht den Sprinter! Oh mein Gott, das ganz viele Menschen. Hallo, ich komme in Frieden, dumme Frau. Ich komme in Frieden. Lukas hat ein riesiges Problem. Da sind fünf Leute um mich herum. Sechs Leute. Hallo! Sieben. Digga, da unten jetzt nochmal vier. Damn, Daniel. Lass mich kurz, lass mich kurz. Die haben Bock, die haben Bock! Oh, was ist denn mit der Frau los? Das ist aber nicht zensiert. Ich dachte, das ist ein Kinderspiel. Ei, da fliegen die ja. Der ist So umgefallen. eine Keule von so einem W. Die machen richtig viel Schaden, die Keule. Nein, der hat sie aufgelesen! Der muss sterben, der hat sie aufgelesen. Ja, aber das ist. Ich hasse. Er macht Saltos. Hinter dir! In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Jetzt noch ein Schildkrötchen. Mach sie kaputt! Warte, bis sie rauskommt. Oh nein! Renn! This is fine. Er wird mich wieder anzünden. Was mache ich denn heute noch so? Oh, Scheiße, Mann. Sticky Keys. Okay. Das hat ja so hart gepasst. Ja, ich muss jetzt halt hart wirklich etwas essen. Und nachher. Edits! Und so, dann kann ich sagen, merci vielmal für Zuschauen. Du noch letzte Wort? Mhm. Perfekt, merci.